Hello everyone. Today we are discussing some special cases in Regelmäßige Verben. This rule belongs to verb stem ends with s, set, set. Now we can take an example. Reisen. Reisen means to travel. Ich reise. Du reist. Here en changes to t. Sie, s, reist. En changes to t. Wir reisen. Ihr reist. See formal and informal reisen. Next one is tanzen, which means to dance. Ich tanze. Du tanzt. Sie, es tanzt. Wir tanzen. Ihr tanzt. Sie tanzen. Second special case is if verb stem ends with d or t. Let's take some examples. Arbeiten, to work. Ich arbeite. Du arbeitest. En changes to est. Sie, es arbeitet. En changes to et. Wir arbeiten. Ihr arbeitet. Sie arbeiten. Next one is reden, which means to talk. Ich rede. Du redest. Sie, es redet. Wir reden. Ihr redet. Sie reden.